Oh Mann, der Test morgen wird so schwer. Ich werde bestimmt durchfallen. Mama wird so enttäuscht sein. Meine Kleine, ich weiß, du wirst das gut machen. Du bist so schlau wie deine Mutter. Danke, Papa. Amy, vergiss nicht, gründlich zu lernen. Ich möchte keine schlechte Note sehen. Ja, Mama. Wenn ich doch nur diesen Test vermeiden könnte. Moment mal, was wäre, wenn ich krank wäre? Das ist es. Was machst du denn in der Küche? Ach nichts, ich hatte nur Durst. Wirklich? Ja, ich hole mir nur etwas Wasser. Okay, hoffentlich funktioniert das. Wow, Kleines. Alles in Ordnung? Amy, was ist los? Mama. Ich glaube, ich habe mich erkältet. Wirklich? Lass mich mal sehen, kein Fieber. Oder vielleicht ist sie allergisch gegen Tests? Ach komm, rede keinen Unsinn. Ich möchte meine Freunde nicht anstecken. Keine Sorge, nimm eine Tablette und geh zur Schule. Du hast heute einen wichtigen Test, erinnerst du dich? Ja, Mama. Der Plan ist gescheitert. Was mache ich jetzt? Ruhig bleiben, Amy, alles wird gut. Aber was, wenn ich den Test versaue? Mama wird so enttäuscht sein. Oh, seht mal. Unsere Prinzessin auf der Erbse ist da. Ich hasse diesen Spitznamen. Hi Amy, schau mal meine neue Tasche an. So eine teure Tasche hast du bestimmt noch nie gesehen, oder? Ach, wieder mal am Angeben. Du hast wohl meine Tasche bewundert, was? Träum weiter, so eine wirst du dir nie leisten können. Deine Tasche interessiert mich überhaupt nicht. Hey Leute, hört auf zu streiten. Lasst uns reingehen, der Test fängt gleich an. Ja, genau. Danke, Lukas. Zum Glück greift Lukas ein. Wenigstens einer hier weiß, wie man sich benimmt. Oh nein, nicht jetzt. Warum ausgerechnet jetzt? Halte es zurück, Amy. Niese nicht hier. Du wirst dich vor Lukas blamieren. Amy, alles okay bei dir? Ich. Meine Haare. Was hast du mit meinen Haaren gemacht? Wow, Amy. Wie hast du das gemacht? Das war beeindruckend. Ich weiß nicht. Es tut mir leid, Jenny. Tut dir leid? Du hast meine Frisur ruiniert. Wie soll ich so in den Unterricht gehen? Oh nein, jetzt habe ich wieder Ärger gemacht. Aber Lukas scheint beeindruckt zu sein. Hey Jenny, beruhige dich. Ich finde, die neue Frisur steht dir ziemlich gut. Wirklich? Vielleicht ist es gar nicht so schlimm. Es tut mir wirklich leid, Jenny. Ich wollte das nicht. Na gut, dieses Mal lasse ich es durchgehen. Aber pass in Zukunft besser auf. Hey, vielleicht solltest du deine Nase in der Schulkrankenstube untersuchen lassen. Aber ich muss sagen, dieser Nieser war echt beeindruckend. Danke, Lukas. Lukas findet mich beeindruckend.
Vielleicht wird der Tag doch nicht so schlecht. Ihr habt 60 Minuten Zeit für den Test. Fangt an. Oh je, das ist ja schwer. Hi, Amy, kannst du auf meinen Test niesen? Ich hab nicht gelernt. Spinnst du? Ich kann das doch nicht kontrollieren. Ich kann das nicht machen. Das wäre Betrug. Nein, nicht jetzt. Halte es zurück, Amy. Niese nicht. Ha, ha. Amy, gibt es ein Problem? Nein, ich. Oh. Wow, meine neue Frisur sieht ja mega aus. Amy, du bist ein Friseurgenie. Meine Haare, was wird Mama dazu sagen? Wo, Ami, du hast echt eine Superkraft. Damit könntest du reich werden. Amy, deine Erkältung scheint schlimmer geworden zu sein. Wir sollten dich sofort zum Arzt bringen. Was geht hier vor? Wie ist das? Es tut mir leid. Ich weiß nicht, ich wollte das nicht. Entschuldige dich nicht, Amy. Ich liebe diese neue Frisur. Du solltest einen Friseursalon eröffnen. Naja, so schlimm ist es auch nicht, aber wie erkläre ich das meinen Eltern? Hi Ami, kannst du das nochmal machen? Ich will auch eine neue Frisur. Amy, geht es dir gut? Ich denke, du solltest wirklich zum Arzt gehen. Soll ich dich begleiten? Alle beruhigen sich jetzt. Wir müssen das ruhig angehen. Amy, geh bitte sofort zum Schularzt. Ich verstehe nicht, was hier passiert. Es tut mir leid, dass ich den Test gestört habe, Jason. Entschuldigung, könnten wir etwas Kreide ausleihen? Ja natürlich. Wir brauchen Kreide. Nein. Amy, nicht. Niese nicht. Halte es zurück. Oh, was ist denn gerade passiert? Meine Haare. Amy, was hast du getan? Es tut mir leid, Stacy. Jason. Oh je, wie interessant. Ich hatte noch nie so eine gewagte Frisur. Ich sehe aus wie ein Rockstar. Aber, wir können doch nicht so unterrichten. Ach, sei nicht so ernst, Johannes. Sieh dich an, du siehst richtig süß aus mit deinen Locken. Wirklich? Findest du? Natürlich. Das könnte eine großartige Gelegenheit sein, den Schülern etwas über Akzeptanz und Selbstvertrauen beizubringen. Du hast recht. Vielleicht sollten wir das in eine interessante Unterrichtsstunde verwandeln. Du hast wirklich ein besonderes Talent, Amy. Ich weiß nicht. Gut, macht jetzt bitte mit dem Test weiter. Ja, Jason. Guten Tag, Klasse. Ich bin heute hier, um den Unterricht zu beobachten. Was um alles in der Welt geht hier vor? Herr Direktor, wir lernen gerade etwas über Biodiversität. Ich sehe nicht, wie das mit dem Lehrplan zusammenhängt. Ihr müsst den Unterricht ernst nehmen. Oh nein, nicht jetzt. Amy, halte es zurück. Niese nicht noch einmal. Ich möchte, dass ihr alle sofort zur Ordnung zurückkehrt und... Ha. Amy, alles in Ordnung? Achtung!
Amy. Du. Es tut mir leid, Herr Direktor. Ich wollte das nicht. Herr Direktor, das war nur ein Unfall. Unfall? Das ist respektlos. Nein. Nicht jetzt. Ha. Oh nein, bitte nicht. Du wagst es. Herr Direktor, Amy ist wirklich krank. Sie hat das nicht absichtlich gemacht. Ja, das stimmt. Auch wenn Amy manchmal Probleme verursacht, ist sie kein schlechter Mensch. Amy, du solltest wirklich zum Schularzt gehen. Ja. Es tut mir leid, Herr Direktor. Amy, du und ich müssen uns unterhalten. Der Rest macht mit dem Test weiter. Ich werde von der Schule fliegen. Warum war ich nur so dumm? Halte durch, Amy. In Ordnung, Klasse, konzentriert euch bitte wieder auf euren Test. Ich hätte nie gedacht, dass ich mal Amy verteidigen würde. Amy, ist dir klar, welche Konsequenzen dein Verhalten haben könnte? Ja. Es tut mir leid. Ich wollte das nicht. Weißt du, anfangs war ich sehr wütend. Aber jetzt erkenne ich, dass dies vielleicht eine Lektion für uns alle ist. Eine Lektion? Über Ehrlichkeit und Selbstakzeptanz. Ich habe meinen kahlen Kopf versteckt, weil ich Angst hatte, ausgelacht zu werden. Aber jetzt erkenne ich, dass es nichts gibt, wofür man sich schämen müsste. Ich. Gibt es etwas, das du sagen möchtest, Amy? Es tut mir leid. Ich habe so getan, als wäre ich krank, um den Test zu vermeiden. Ich hatte keine Ahnung, dass es so enden würde. Danke, dass du ehrlich warst, Amy. Ich habe meine Lektion gelernt. Ich verspreche, dass ich so etwas nie wieder tun werde. Hey Amy, alles okay bei dir? Mir geht's gut, Lukas. Ich glaube, ich habe heute eine wichtige Lektion gelernt. Was für eine Lektion? Dass manchmal die Dinge, die wir als Schwächen betrachten, zu Stärken werden können. Wenn wir lernen, damit umzugehen. Amy, du kommst gerade richtig. Ich habe eine besondere Bitte. Was für eine Bitte, Ellen? Kannst du niesen und mir eine richtig coole Frisur verpassen? Ich habe heute ein wichtiges Date. Ich bin mir nicht sicher, ob ich das kontrollieren kann. Oh, ich will auch sehen, welche Frisur Amy als nächstes zaubert. Hey, ich glaube nicht, dass das eine gute Idee ist. Bitte, Amy, ich brauche deine Hilfe. Na gut, aber ich verspreche nichts. Was für eine Bitte, Ellen? Keine Sorge, ich bin bereit. Oh mein Gott, das ist unglaublich. Ich sehe so cool aus. Ah, Hi Jenny, sehe ich nicht total cool aus? Warum rennst du weg? Oh nein, wo sind meine Klamotten? Ah, Es tut mir leid. Ich habe versucht zu warnen. Zumindest hat er jetzt die Frisur, die er wollte. Was habe ich nur angerichtet? Vielleicht sollte ich lernen, dieses Talent zu kontrollieren, bevor es noch mehr Ärger verursacht. Hey ihr Lieben, wenn ihr euch zu meinen krassen Geschichten hingezogen fühlt,
Dann zögert nicht und drückt den roten Knopf, um beizutreten. Vielen Dank an euch alle, wir sehen uns bei den nächsten Abenteuern wieder.